indestructible determination that is incorruptible. From the other side of terror to behold, annihilation will become unavoidable. Every broken enemy will know that their opponent is to be invincible. Take a last look around while you're alive. I'm an indestructible master of war. Hallihallo und herzlich willkommen zurück zum Treueport Live-Bericht Restefestessen hier im schaurigen Dämmerlicht des offensichtlich verlassenen Kollektorschiffs. Morden hatte ganz recht behalten, das sieht hier schon arg so nach einem Insektenbau aus. Shepard, I've compared the ship's EM signature to known collector profiles. It is the vessel you encountered on Horizon. Maybe the defense towers softened it for the Turians. Perhaps the missing colonists are there, if they're still alive. Also dieses Schiff hier ist genau das, was wir schon bei der Verteidigung von Horizon getroffen haben, wo wir dann mit sehr großen Kanonen draufgeballert haben. Ja, vielleicht war das wirklich der Grund, warum die Turianer es dann doch ausschalten konnten. Erklärt aber immer noch nicht, warum die Außenhülle scheinbar komplett unbehelligt zu sein scheint. Ein Pod. Ach, guck mal hier, das sind diese Sammelkokons, womit sie die Kolonisten weggeschleppt haben. Same containers as on Horizon, only empty. It must have been horrible, trapped in these pods. Helpless. Completely at the mercy of the collectors. Ja, da können wir uns sicherlich Angenehmeres vorstellen. Hier ist noch zu, oder was? Und tote Körper. What happened here? Okay. Why would the collectors just leave a pile of bodies lying around? Test subjects from Control Group. Discarded after experiment was over. Mordin vermutet, dass das hier irgendwie die Überreste eines Experimentes sind. Die Kontrollgruppe, die man danach nicht mehr gebraucht hat. There are worse things than death, like being a test subject for twisted aliens. This was wrong. Inhumane. Even if collectors needed to kill for experiments, could have ended lives painlessly. I know you're right, but it doesn't make me feel any better. Ew. Überall die Einzelteile. Was ist denn da los? Noch mehr. Kollektortechnologie. Yoink. Power Cells Control Terminal. That's a collector. Were they experimenting on one of their own? EDI, I'm uploading the data from this terminal. See if you can figure out what they were up to. Data received. Analyzing. The collectors were running baseline genetic comparisons between their species and humanity. Okay, wir haben das Genom ihrer Art mit der Menschen verglichen. Are they looking for similarities? I have no hypothesis on their motivations. All I have are the preliminary results. They reveal something remarkable. A quad-strand genetic structure identical to traces collected from ancient ruins. Only one race is known to have this structure, the Protheans. My God. The Protheans didn't vanish. They're just working for the Reapers now. These are no longer Prothean, Shepard. Their genes show distinct signs of extensive genetic rewrite. The Reapers have repurposed them to suit their needs. You'd think somebody would have picked up on this. No one has had an opportunity to study a collector genetic code in this detail. I've already matched 2,000 alleles to recorded fragments. This collector likely descends from a Prothean colony in the Styx Theta cluster, but there are signs of extreme alteration. 3 fewer chromosomes, reduced heterochromatin structure, elimination of superfluous junk sequences. The Reapers didn't wipe out the Protheans. They turned them into monsters and enslaved them.
Still, they're working for the Reapers now, and we have to stop them. No species should have to suffer through that. Let's find what we need before the Collectors come to salvage this vessel. Move out. Tja, C-Twist. Die Kollektoren sind nichts anderes als das, was noch von den Proteanern übrig ist. Die wurden nicht einfach nur weggewischt, sondern offensichtlich wurde ein Teil von ihnen dann, ja, zwangsrekrutiert von den Reapern. Obgleich sie, wie Edie auch richtig angemerkt hat, massiv modifiziert wurden. Also es ist nicht ganz korrekt zu sagen, die Collectors sind die Proteaner. Sind eher so die quasi Erben der Proteaner. So, und neben diesem Terminal und dem Kokon mit dem kaputten Collector drin, schöner Waffenstapel. Wir haben jetzt die Chance, einmalig im gesamten Spiel ein fortgeschrittenes Waffentraining zu durchlaufen und zu spezialisieren. Variante Nummer 1, wir können den Umgang mit Sturmgewehren erlernen. Damit können wir dann alle Sturmgewehre benutzen. Genau dasselbe für die Shotgun. Oder, wenn wir darauf verzichten, eine weitere Waffengattung einzuführen, können wir uns die M98 Widow organisieren. Präzises und tödliches Antimateriegewehr. Effektiv gegen Rüstung, Schilde und biotische Barrieren. Verbessert das Viper Sniper Rifle. Mit einem Gewicht von 39 Kilogramm wird das Widow Antimateriegewehr vor allen Dingen von Sniper-Teams genutzt bei Sturmmissionen gegen gepanzerte Fahrzeuge oder Kroganer. Obwohl kinetische Barrieren normalerweise einen effektiven Schutz für Fahrzeuge darstellt, ist die Art von Barriere, die konventionelle Militärfeldgeneratoren herstellen, viel zu schwach, um der Widow zu widerstehen. Die Widow wurde nicht dazu designt, getragen und von einem Menschen abgefeuert zu werden. Obwohl dieses modifizierte Modell hier getragen werden kann, könnte kein normaler Mensch sie abfeuern, ohne sich seinen kompletten Arm zu zerschmettern. Sind wir ein normaler Mensch? Nein. Ich bin ein bisschen hin und her gerissen. Die M98 Widow ist halt wirklich ein Biest von einer Waffe und ist tatsächlich auch das, was ich bei meinem ersten Durchgang genommen hatte, weil what's not to like? Auf der anderen Seite würde das Assault Rifle Training uns A, eine weitere Waffengattung geben, das heißt also auch nochmal zusätzliche Muppe, die wir mit rumschleppen könnten, falls die Muppe mal knapp wird. Und wir könnten vor allen Dingen die Mattock Rifle benutzen, die ich persönlich ja extrem mag, weil es eine sehr schöne Halbautomatik ist. Und es ist ein gutes Gefühl, es hat einen ordentlichen Wumms im Rückstoß. Da spielt das Force Feedback auch mit. Das macht schon richtig Gaudi, das Ding abzufeuern. Aber, hey, wir müssen mit den historischen Fakten gehen. Außerdem, es ist die Widow, verdammt. Ja, damit. Jawolski. Größter Nachteil an dem Ding tatsächlich, er hat nur 13 Schuss. Dafür knüppeln diese 13 Schuss aber auch ordentlich rein. Naja, gucken wir mal. Hier können wir gleich nochmal die Waffen wechseln. 250 ISO. Look, on the ceiling. More of those strange pods. Hundreds at least. Wonder how many are full. Too many. I detect no signs of life in the pod, Shepard. It is probable the victims inside died when the ship lost primary power. Oh Gott. Ja, alles voll mit den scheiß Kokons. Aber keine Lebenszeichen mehr erkennbar. Vermutlich sind die alle gestorben, als das Schiff den Saft verloren hat. Überall klebt es da. Das ist so widerlich. Insekten sind so widerlich. Rrr. Pfui. Mehr Collector Tag. 15.000. 15.000 Credits. Wenigstens für irgendwas sind so gut. Die fiesen Sammelkäfer. Und noch ein Control Terminal. This should come in handy. Damage Protection. Die können wir gut brauchen. Commander, you gotta hear this. On a hunch, I asked Edie to run an analysis on the ship. I compared the EM profile against data recorded by the original Normandy 2 years ago. They are an exact match. The same ship dogging me for 2 years? Way beyond coincidence. Something doesn't add up, Commander. Watch your back. Naja, also nicht nur ist es das Schiff, was wir auf Horizon getroffen haben, das ist ganz nebenbei auch das Schiff, was uns damals im Intro schön einmal aus dem Orbit geblasen hat. Genauer gesagt, in Einzelteilen in den Orbit des nahegelegenen Planeten geblasen hat. Und Joker hat völlig recht damit, wenn er sagt, das ist ein bisschen arg verdächtig. Jawohl. Keela. So many pods. Could depopulate all Terminus systems. Still wouldn't fill them. They're going to target Earth. Not if we stop them. Ja, das ist auch mal ein Anblick. Und ganz dolle viele Pods.
Morden schätzt ein, selbst wenn sie die gesamten Terminus-Systeme auseinandernehmen und hier einsacken würden, wäre immer noch nicht voll. There, on the platform. Looks like some kind of control panel. Backup collectors seems odd. Alive or dead. Suggest caution. Und wir treffen auch niemanden hier. Das ist nicht gut. Ob es jetzt tatsächlich so ist, wie Tali vermutet, dass dieses riesige Schiff einen Zweck hat, nämlich die Erde anzugreifen. Dass das der Grund ist, warum hier so geräumig Platz geschaffen wurde, das wissen wir jetzt noch nicht ganz, aber ist auf jeden Fall ein Faktor. Kontaktieren die Normandie. Edie, I'm setting up a bridge between you and the collector ship. See if you can get anything useful from the databanks. Data mine in progress, Shepard. Das sieht nicht so gut aus. Schabe. That can't be good. Everyone's all right, Joker. What just happened? Major power surge. Everything went dark, but we're back up now. I managed to divert the majority of the overload to non-critical systems. Shepard, it was not a malfunction. This was a trap. Überraschung. Und jetzt rödeln hier die Plattformen nach oben. Mit uns. We need a little help here, Edie. I am having trouble maintaining connection. There's someone else in the system. Ja, hat sich während unser System gelümmelt. Connection reestablished. I need to finish the download before I can override any systems. Then you'd better get it done fast, Edie. We've got incoming hostiles. Na, da sind sie doch endlich. Oh, shit. Ja, da sehen wir schon. Incoming. Alter, die hat einen Bums. 41% complete. Da haben wir den Cyan. Und das ist richtig unangenehm. Und da ist auch wieder der Harbinger. Die alte Huddel. Kriegt aber mal richtig einen rein. Und weg damit. Der Cyan ist aber immer noch nicht erledigt. Jetzt aber. Ich bereue gar nichts. Die Widow ist der Hammer. Aber leider fast leer. Nächste Cyan. Making contact. Ah, das hat nicht so dolle gewumst, wie ich gehofft hatte, der Arc Projector. Direct intervention is necessary. You will direct this personally? We are Harbinger. You will know pain, Shepard. 84%. Edie, get us out of here! I am simultaneously fighting collector firewalls in over 8,000 nodes. I am tasked to capacity. Here they come again. Nein, Tali, ihr Hunde. Assume control of this horror. Assuming direct control. Cannot stop us. Und die Mumpe wird knapp. Shepard, you must manually reestablish my link to the command console. Macht er gleich. Vorher noch schnell sammeln hier. Glücklicherweise immer noch eine überschaubare Anzahl an fiesen Kollektoren. I have regained control of the platform, Shepard. Good job.
I knew you wouldn't let us down, Edie. I always work at optimal capacity. Did you get what we needed? Okay, das war das KI-Äquivalent des Mic Drops. I found data that would help us successfully navigate the Omega-4 relay. I have also found a Turian distress call that served as the lure for this trap. The collectors were the source. It is unusual. Seems logical to me that they would have sent the initial message as bait. No, it is unusual because Turian emergency channels have secondary encryption. It is corrupted in the message. It is not possible that the elusive man would believe the distress call was genuine. Why are you so sure? I found the anomaly with Cerberus detection protocols. He wrote them. He knew it was a trap? Why would he send us into a trap? Ja, also, wenn selbst die Cerberus-KI sagt, okay, es gibt kein Szenario, in dem der Elusive Man nicht wusste, dass dieses Notrufsignal hier ein kompletter Fake war und von den Collectors selbst aufgesetzt war, dann wird da wohl was dran sein. We don't have time to throw blame around. We'll question him when we're out. Behavior within norms for Cerberus, not unexpected. Commander, we got another problem. The collector ship is powering up. You need to get out of there before their weapons come online. I'm not losing another Normandy. I do not have full control of their systems. I will do what I can. Sending coordinates for shuttle extraction. Come on, let's move. Ja, wäre auch schon zu schön gewesen, wenn wir jetzt schon durch wären. Das Schiff fährt sich hoch und wir sollten einen Schuh machen. Around the corner, take the door on your right. Ja, kommen Sie rein. Trouble. Personally, ignore the fallen. Personally, this is what you face. Chitin scheint gut zu brennen. Incoming. Schön mit der Panzerabwehrbüchse hier. Go for the... Assuming Two-shot, baby. Harbinger got nothing. Got you. assuming control. Got you. Ah, Explosionshass. You will know pain, Shepard. Yep. Ich glaube, das dicke Ende kommt erst noch. I am opening a door on the far side of the room. Ich wusste's. Gottverdammter Prätorianer. Weg mit dir. Au. Au, wer schießt da schon wieder? Oh. Also das Tarnfeld, das kannst du echt nicht bezahlen hier. In gegebener Situation. Hallöchen. Guten Tag. Ja, ist gut. Aber ihr beiden, wo seid ihr eigentlich? Little hell?
Bam. Black Widow. Dann haben wir sie echt an dem Abhang da verloren. Naja. Please proceed. Edie, we've got a problem here. A temporary setback on Firewall 3217. Rerouting commands through Firewall 7164. I have successfully opened a door on the opposite wall. I will keep it open as long as I can. Schon durch. Down there. That's where we came in. Getting close to the end. Ja, wir nähern uns dem Ende. Das stimmt. This looks interesting. Tech Damage. Nice. Weapons ready. Away. This personally. Ah, Explosions. Heinis. Lass mich. Your destiny. My attack. God damn. Scheiß Harbinger. Na, warte. Making contact. Enemies inbound. Oh no. Direct this personally. Er nur wieder. They're all This is what you face. Ja, this is what you face. Offensichtlich nicht mich. Cool, Cyan. Feuer frei. You will no pain, Shepard. Brennt gut, stirbt gut. Headshot ist nicht ganz leicht, aber machbar. Bam. Hoffentlich war es das jetzt. Commander, I hate to rush you, but those weapons are about to come online. Might want to double time it, so we can leave before they blow the Normandy in half. Jetzt mal gerade nicht passiv-aggressiv sein hier. Ah, das sind einige. Next. Aber wie viele Husks hat's denn hier noch? Ach, was frage ich auch? Okay, die Tür ist offensichtlich zu. Ja, da ist das Shuttle. Bye. We're out of time, Commander. We have to go. You heard the man. Everybody onto the Normandy. Move! Strap in, people. I'm gonna make it work for it this time. Böses Déjà-vu. I can't dodge this guy forever, Edie. Get us the hell out of here. Specify a destination, Mr. Moreau. Anywhere that's not here. Very well. Engaging Mass Effect Core. Okay, fast ein bisschen antiklimatisch. Ich hätte mich schon gern noch wegfliegen sehen, aber yay! Schabenfinker überlebt. Das ist schon mal gut. Und gleich wieder mal ein Level-Up. Vitale Informationen bezüglich der Collectors und dem Omega-4 Relay gesammelt. Mit Shepards erfolgreicher Flucht weiß Harbinger über unsere wahren Fähigkeiten und wird neue Taktiken anwenden müssen. Werden vorsichtig sein müssen, da Harbingers Informationsnetzwerk sogar dem Informationsnetzwerk von Cerberus oder dem Shadow Broker ebenbürtig sein könnte. Es erscheint außerdem unmöglich, seine Fähigkeit zu blockieren, seine Untertanen zu übernehmen. Edis Arbeit war jedoch herausragend und beweist damit den Wert einer restriktierten KI. Das stimmt wohl. M98 Widow.
Damage Protection, Tag Damage, Credits, 75.000 auf dem Tisch, bis Element Zero. Läuft. Ich darf jetzt wirklich nicht vergessen, hier mal die Forschung anzuschmeißen. Das habe ich bisher immer ein bisschen unterlassen. Ich schätze, wir hätten noch mal ein bisschen mehr Wumms haben können in der einen oder anderen Situation, wenn ich hier artig forschen würde. Machen wir aber gleich. Ich denke aber vorher wird noch mal ein weiteres Mitarbeitergespräch fällig werden. Call coming in from the Elusive Man, Commander. I figure you've got a few words for him, too. Jupp, das ist korrekt. Shepard, looks like EDI extracted some interesting data before the collector ship came back online. EDI told us the distress call originated from the collectors. You betrayed us, just like I knew you would. We're at war. The collectors are taking humans, and every minute we waste is one more we give the enemy to prepare. I know the stakes, but we're supposed to be on the same side, and I can't trust you. Without that information, we don't reach the collector homeworld, and you and every other human may as well be dead. It was a trap, but I was confident in your abilities. And don't forget EDI. The collectors couldn't have anticipated her. You could have told me the plan. You say I'm important, but you sure try hard to get me killed. I needed the collectors to believe they had the upper hand. Telling you could have tipped them off in any number of ways. Besides, I wouldn't have sent you in if I didn't think you could succeed. I don't risk people. There are always alternatives. You may not like being on the receiving end, neither would I. But the facts are with me. As much as we try to avoid them, these decisions need to be made. But more importantly, it paid off. EDI confirmed our suspicions. The Reapers and Collector ships use an advanced Identify Friend-Foe system that the relays recognize. All we need to do is get our hands on one of those IFFs. I was just on the Collector ship. Why didn't you say anything about finding their IFF? As I said, EDI just confirmed it. Besides, you wouldn't have had time to find and extract it. But we have options. An Alliance science team recently determined that the Great Rift on the planet Klendagon is actually an impact crater from a mass accelerator weapon. A very old mass accelerator. I sent a team to find either the weapon or its target. They found both. The weapon was defunct, but it helped us plot the flight path of the intended target, a 37-million-year-old derelict Reaper. We found it damaged and trapped in the gravity of a brown dwarf. Aren't brown dwarfs basically stars that didn't quite make it? Simply put, but accurate. They're gas giants that don't quite have the masses of stars. Expect gale force winds and extremely high temperatures. The Reaper has a mass effect field that keeps it in orbit, likely an automated response to the external threats. It's stable, but I won't call it safe. I saw what Sovereign did to the Citadel fleet. Hard to imagine anything could stop something that powerful. This vessel is a relic from a battle waged while mammals took their first steps on Earth. There's no trace of the species that took the shot. Perhaps it was their one moment of defiance before being wiped out. I get the feeling this isn't going to be a simple swing by and pick up our package. We lost contact with Dr. Chandana's team shortly after they boarded. Initial reconnaissance revealed no clues, and it was too risky to commit more resources. But now we need that IFF. I'll forward the coordinates to Joker. In the meantime, I suggest you tell your crew I didn't risk their lives unnecessarily. It will make things easier going forward. EDI, tell the crew to assemble. We've got a lot to talk about. Of course, Shepard. So the Elusive Man didn't sell us out. Could have fooled me. Lied to us, used us, needed access to the Collector databanks. Necessary risk. Jo, also mal ganz kurz zusammengefasst, der Elusive Man, wie seine Art ist, hat nicht direkt abgestritten, dass er uns verarscht hat, sondern nur mehrfach darauf hingewiesen, wie wichtig es doch ist und dass wir momentan im Krieg sind und schwere Entscheidungen und bla. Anywho, zumindest war die Mission insofern ein Erfolg, als dass EDI eine Bestätigung dafür gefunden hat, was jetzt als nächstes anstehen würde. Sowohl die Reaper als auch die Collectors benutzen ein relativ fortgeschrittenes Freund-Feind-Erkennungssystem, was unter anderem auch vom Omega-4 Relay erkannt wird.
das brauchen wir, wenn wir da durchgehen wollen, um den Collectors mal in ihrer Basis einzuheizen. Das Problem ist, einerseits hat EDI dieses ein Stücken zu spät aus den Daten rausgekratzt und B, hätten wir jetzt gerade auf dem Collectorship ja ohnehin vermutlich keinerlei Chance gehabt, das vernünftig irgendwie zu finden und auszubauen, dieses Gerät. Aber der Illusive Man hat wie immer einen Zweitplan. Und zwar hat er berichtet, dass einige Wissenschaftler herausgefunden haben, dass ein großer Spalt, eine große Schlucht auf einem Planeten namens Clandragon am Ende nichts anderes ist als der Einschlagspunkt einer Massenbeschleunigerwaffe. Und er hatte dann Teams darauf angesetzt, herauszufinden, entweder wer geschossen hat oder worauf geschossen wurde. Am Ende des Tages haben sie beides gefunden. Erst die Waffe, die war nicht mehr funktionsfähig, aber daraus konnten sie ableiten, wo denn das ursprüngliche Ziel gewesen ist. Und haben dort einen lahmgelegten Reaper gefunden. Jetzt müssen wir natürlich sagen, dass mit dem lahmgelegt hat in der letzten Zeit ja so ein wenig an Magie verloren, dieses Wort. Aber es ist wohl tatsächlich so, dass diese Zivilisation, die diese Riesenkanone abgeschossen hat, niemand weiß so recht, wer oder was das gemacht hat, dass sie diesen Reaper also wirklich sturmreif geschossen hat und der driftet jetzt im Orbit eines nahen braunen Zwergs an einer kleinen Sonne, ist da gefangen und driftet da halt lustig hin und her. Und das wäre natürlich die ideale Anlaufstelle, an das IFF ranzukommen. Dummerweise ist das ursprüngliche Team, was der Illusive Man dahin geschickt hat, verschwunden. Und nachdem vorsichtige Aufklärungsversuche da erstmal keine neuen Erkenntnisse erbracht hatten und der Illusive Man zwischenzeitlich befand, dass das am Ende des Tages dann das Risiko nicht wert ist, da noch mehr Ressourcen drauf zu schmeißen, hat man das erstmal liegen lassen. Aber ist jetzt halt für uns die Gelegenheit, an dieses Freund-Feind-Erkennungssystem ranzukommen. Das ist erstmal der Plan. Tja, und jetzt ist erstmal allgemeine Lagebesprechung mit dem Team, was wir denn vom Verhalten des Illusive Man halten und wie es jetzt weitergeht. Mordin befindet, dass der Illusive Man uns zwar angelogen hat und uns benutzt hat, dass es aber auch notwendig war, um die Datenbanken der Collectors anzuzapfen und dementsprechend notwendig. Stimmen wir dazu? Streng genommen eigentlich schon ein bisschen. There really wasn't any other choice. Let's just hope this IFF works. My analysis is accurate, Shepard. I have also determined the approximate location of the Collector homeworld, based on navigational data from their vessel. That can't be right. Better run the diagnostics, Joker. Looks like our AI's got a bug in the software. My calculations are correct. The Collector homeworld is located within the galactic core. Can't be. The core is just black holes and exploding suns. There are no habitable planets there. Could be an artificial construction, space station protected by powerful mass effect fields and radiation shields. Even the Collectors don't have that kind of technology. Die Collectors vielleicht nicht, aber Sovereign. The Collectors are just servants of our real enemy, and we've all seen what their masters are capable of. They built the mass relays on the Citadel. Who's to say they can't build a space station surrounded by black holes? No wonder nobody's ever returned from a trip through the Omega-4 mass relay. The logical conclusion is that a small safe zone exists on the far side of the relay, a region where ships can survive. Standard relay transit protocols would not allow safe transport. Drift of several thousand kilometers is common, and would be fatal in the galactic core. The Reaper IFF must trigger the relay to use more advanced encrypted protocols. Okay, das erklärt, warum bisher die Reise mit dem Omega-4 Relay eine Never-Come-Back-Reise gewesen ist. EDI hat herausgefunden, dass sich die Basis der Kollektoren aller Wahrscheinlichkeit nach genau im Herzen, also genau im Zentrum, im Kern der Galaxis befinden muss, wo, so glaubte man bisher, eigentlich nur einfach ein schwarzes Loch und eine explodierende Sonne an der anderen dran klebt. Relativ undenkbar, dass man da eigentlich wohnen könnte. Andererseits wäre es halt möglich, eine künstliche Space Station zu bauen. Gesetzt den Fall, man hat halt Technologie und ausreichend mächtige Masseneffektfelder, um diese Station dann abzuschirmen. Und es scheint so zu sein, dass die Region, wo man dann rauskommt, wenn man durchs Omega-4 Relay durchballert, dass das halt irgendwie geschützt ist. Punkt ist aber, wenn man mit einem Mars Relay reist, dann sind Abweichungen von mehreren 100.000 Kilometern halt durchaus gang und gäbe. Das heißt, mit Standard-Mars-Relay-Protokollen kommt man da nicht weit, weil 10.000 Kilometer Abweichung bedeutet halt, man landet im schlimmsten Fall direkt im nächsten schwarzen Loch und geht kaputt. EDI hat die Vermutung, dass diese Freund-Feind-Erkennungs-Hardware vom Reaper vermutlich nicht nur genau Freund-Feind-Erkennung ist und damit den Schlüssel aufmacht fürs Omega-4, sondern dass dadurch fortgeschrittenere, verschlüsselte Protokolle aktiviert werden, die einfach eine genauere Reise, sodass man dann wirklich wie auf einem Stecknadelkopf quasi inmitten dieses gewaltigen Gebietes, das fast vollständig erfüllt ist, von Zerstörung landet.
Das will man also haben, schätze ich, wenn man da durchballern. Wir müssen unser Team weiter ausbauen. Ja. Just because we can follow the collectors through the relay doesn't mean we can take them out. I don't want to go after them until I know we're ready. Sooner or later, we need that IFF. I say, why wait? It's a derelict Reaper. What if the collectors are waiting for us? We may want to build up our team before we take that kind of risk. Wir bleiben dabei, wir bauen das Team auf. Und Jacob, frag nicht so blöde, warum warten? Beispielsweise, dass wir uns auf die Jagd nach deinem Vater begeben können. So chill. The more people we have on our side, the better our chances of success. We need to keep building up the team. It's your call, Commander. Whatever you decide, we're with you. Yo! Wieso kriege ich denn jetzt Renegade-Punkte? Aber auch ausreichend Paragon. Dann will ich mal nicht meckern. Okay. Gut. Erste Handlung. Upgrades. Yep. Waffen-Upgrades. Assault Rifle. Genauigkeit. Yep, bitteschön. Ferner. Heavy Pistol Damage. Ja, bitteschön. Außerdem. Armor Piercing Heavy Pistol. 50% mehr Schaden gegen Rüstung. Das ist richtig gut. I take it. Ja, damit. Und dann holen wir uns auch noch ein bisschen Uzi-Schaden. 20% mehr. What's not to like? Und können damit auch noch die Sonderfertigkeit Schilddurchschlag. 50% mehr Schaden gegen Schilde und biotische Barrieren. Träumchen, ich will's. Okay, super. Armor-Upgrades können wir Damage Protection. Haben wir aber erst auf Stufe 1 gehabt. Ja, kein Wunder, dass wir so schnell umfallen. Mehr davon, bitteschön. Jetzt können wir auch harte Schilde. Shepards Schilde erhalten 20% weniger Schaden. Cool. Redundanter Feldgenerator. Manchmal, wenn Shepards Schilde runtergefahren werden, dann werden sie sofort wieder voll aufgerüstet. Fahren sich gleich wieder hoch. Das klingt super nützlich und ich will auch das. Tech Damage. Profitieren wir ebenfalls schön von. Tech Cooldowns. 20% schnellere Cooldown-Rate auf Tech Abilities. Wir werden besser und besser. Können wir nochmal bei den Prototypen gucken. Heavy Bone Weave. 50% weniger Schaden von Nahkampfattacken. Auch das will ich. Yep. Träumchen. Ich denke, wir werden in naher Zukunft auch nochmal auf der Citadel vorbeischneiden und auf Omega und mal gucken, ob wir da noch Sachen einkaufen können. Ich habe das Gefühl, gerade unser Sniper-Rifle, das könnte noch ein paar Upgrades vertragen, weil wir uns vorstellen, wie jetzt die Black Widow schon reinknüppelt. Wenn wir eine grobe Vorstellung davon, was passiert ist, wenn wir die mal so richtig ausfahren. Da habe ich schon Bock drauf, ne? So, erste Amtshandlung durch, zweite Amtshandlung, Fischies. Fischi, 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 Fisch. Danach noch einen kurzen Normandy-Sweep. Eine kleinen Paddelfische. Schon allein deshalb müssen wir zur Citadel. Wir müssen unsere verstorbenen kleinen Sushi- und Spee-Kameraden müssen wir nachkaufen, die wir beim ersten Mal verloren haben. Commander, you've received a new message at your private terminal. You had me so worried when you were trapped on the collector ship. Thank goodness for Edie. Du warst besorgt? Hey, du kümmerst dich. That sounds like more than just professional concern, Kelly. You're more than just my commander. You're my friend. Edie brought you back to me. If she had a body, I'd give her a big hug. Yay, wir sind gefreut. Also ein Freund für sie. Edie hat uns ihr zurückgebracht. Wenn Edie einen Körper hätte, dann würde sie ihr eine dicke Umarmung geben. The Normandy crew delivered, including you. You're too kind. We were there to help, but Edie gets the credit this time. The Illusive Man made sure Edie was installed for this mission. Now I see why. Anyway, how may I help you, Commander? Kannst du über den Illusive Man sagen, was du willst, aber die Idee mit Edie war schon nice. Is there anything I should know? You have unread messages at your private terminal. Tally seems very distraught after receiving a message. Maybe you could check in on her down in engineering. Thane would like to see you down in life support on the crew deck. Oh, jetzt geht's aber los hier. Thane und Tali wollen gerne mit uns reden. Da müssen wir bei. That'll be all. Take care. Na klar. Nachrichten. Na, dann gucken wir mal durchs E-Mail-Fach. Mein Gott.
Also ich ist die Idee cool, langsam komme ich mir aber vor, als wäre ich auf Arbeit hier. Auch immer erstmal E-Mails checken, bevor es in die nächste Besprechung geht. Ein erstaunlicher Fund von Dr. Richard Tellus, dem Kurator des Allianz-Museums für galaktische Exploration, Erde. Commander Shepard, Sie haben unseren Dank dafür, dass Sie die Daten der MSV Estefanico gerettet haben. Die Daten zeigen, dass das Schiff attackiert und überrannt wurde von Bloodpack-Söldnern und Watcher-Soldaten. Laut unseren Aufzeichnungen war das die erste Allianz-Crew, die auf die Watcher getroffen sind. Wie verängstigt sie gewesen sein müssen. Wir senden nun Bergungsteams, um zu bergen, was auch immer geborgen werden kann für das Museum. Vielen Dank für Ihre hingebungsvolle Arbeit. Gern geschehen, schätze ich. War mal ein Abenteuer und die Aussicht war gut. Es könnte auch Ihnen passieren. Von Elkos Mail Routing. Das ist auch schon wieder Spam. All Caps Lock ist immer ein gutes Zeichen. Ein Drell liegt im Ozean. Er stirbt vom Kempress-Syndrom und hat einen Traum. In seinem Traum kamen die Enkindlers zu ihm und zeichneten den Verlauf seines Lebens auf. Der Drell sah die Soge und Wirbel und sah, dass manchmal die Enkindlers an seiner Seite schwammen. Ihre Gliedmaßen durchflügten das Wasser, während er manch anderes Mal ganz allein war. Und der Drell sah, dass die Momente, in denen er allein war, die härtesten Zeiten seines Lebens waren. Er fragte die Enkindler, warum wurde dieser hier verlassen? Die Enkindler antworteten, ihr Licht schien hell. Du wurdest niemals verlassen. In diesen schwierigen Zeiten in deinem Leben war es unser Körper, der dich durch das Wasser trug. Der Drell erwachte und bemerkte, dass sein Capral-Syndrom geheilt war. Wenn du dem Licht der Enkindlers folgst, dann kann es auch dir passieren. Wo auch immer die Enkindlers hingehen, folgen wir. Und wo ihr Licht die Sonne ist, da sollen wir die Sterne um diese Sonne herum sein. Schicke diese Nachricht an 6 dir bekannte Wesen und dein größter Wunsch wird wahr werden. Ja, Spam. Sag ich doch. Weg damit. Unfug. Und, bezüglich Keepers. Hey, Chorben! Das war ja der Solarianer, der uns losgeschickt hatte, Keeper scannen im ersten Teil. Ich hoffe, dass diese Adresse immer noch funktioniert. Ich habe versprochen, Ihnen Informationen über die Keeper zukommen zu lassen, falls ich irgendwas gefunden habe. Und das hier ist wichtig. Wissen Sie, diese Scans, die Sie durchgeführt haben, stellt sich raus, dass die Keeper bioengineert sind. Künstliche Wesen. Und basierend auf meinen Vergleich mit einigem Material von Sarens Flaggschiff Sovereign, wurden sie vor Millionen von Jahren erschaffen. Von denselben Leuten, welche Sovereign erstellt haben. Sie werden vermutlich nicht verstehen, wie wichtig das ist, aber das deutet an, dass die Citadel selbst gar nicht von den Proteanern erschaffen wurde. Es ist gut möglich, dass die Citadel von etwas viel Älterem erschaffen wurde. Und die Keeper dienen als organische Wächter. Und das ist noch nicht alles. Basierend auf meinen genetischen Messungen haben sie den Auftrag, auf irgendetwas zu reagieren. Irgendein Signal oder sowas. Und zwar etwa alle 50.000 Jahre. Man kann genetische Varianzen messen. So ein bisschen wie Baumringe zu vergleichen, um die Dürrejahre zu bestimmen. Wer auch immer das gemacht hat. Naja, das letzte Mal, als dieses Signal gegeben wurde, das müsste so etwa um die Zeit herum gewesen sein, als die Proteaner verschwanden. Und planmäßig sollte es in etwa jetzt ein weiteres Mal passieren. Falls die alte Technik noch immer arbeitet, dann könnte es passieren, dass sie einige hässliche Überraschungen für uns bereit haben. Ich dachte mir nur, vielleicht wollten sie das wissen. Niemand hier auf der Citadel will mir irgendwie zuhören. Chorben. Ja, Chorben kommt ein bisschen spät, 2 Jahre, um genau zu sein, mit dieser Erkenntnis. Die Nummer ist bereits durch. Das hat er offensichtlich aber nicht mitbekommen. Aber er hat natürlich vollständig recht. Das war ja quasi der große Twist am Ende von Mass Effect 1. Dass die Reaper die Citadel gebaut haben. Und die Mars Relais und Schieß mir ins Bein. Und die Keeper darauf aufpassen sollten. Naja, kleiner Reminder für uns. Und Chorben kann sich so fühlen, als wäre da was ganz Heißem auf der Spur. Brandheiße Scheiße. Okay, soviel zu den E-Mails. Wir haben noch 2 Leute, deren Loyalty-Mission wir noch nicht auf dem Schirm haben. Gucken wir mal ganz kurz. Jacob und Morden, die haben uns bereits informiert, was sie gerne hätten. Miranda wissen wir, Garrus jetzt ebenfalls auch. Thane möchte mit uns sprechen. Kazumi haben wir sogar schon loyal. Said wissen wir, Grunt wissen wir, Jack wissen wir und Tali möchte mit uns reden. Ne, das sind die letzten 2. Starten wir mal mit Thane. Yellow. Shepard. Was ist los? Is there something wrong? Yes. Now that you are here, though, it seems more difficult to talk about. Are you feeling sick? I could get the doctor. No. Though I suppose that is a part of it. My mortality has me dwelling on things.
I had a family once. I still have a son. His name is Kolyat. I haven't seen him for a very long time. How long has it been since you talked? 10 years. He showed me some of his schoolwork and asked if we could dance crazy. We did that when he was younger. What sort of dance is that? I checked my extranet contacts. I expect an update on my next target. The console plays music, old, unfashionable. Kolyat jumps into the room. My father runs around in circles. I scoop him up, toss him into the air. He shrieks, laughs, spin me. The console beeps. I put him down. Click the message. Father, he pleads, tugs my sleeve. I need to read this, I say. I don't look at him. Also sein Sohn, um den es hier offensichtlich geht, Kolyat, den hat er seit 10 Jahren nicht mehr gesehen. Das letzte Mal, als er ihn gesehen hat, da hat er ihn aufgefordert, nochmal ein bisschen verrückt zu tanzen. Einen Derwisch-Tanz vielleicht, könnte man es nennen. Er hatte eine Erinnerung daran, wie er als kleines Kind, während der Papa gerade da saß und auf eine E-Mail gewartet hat, beziehungsweise auf eine Nachricht bezüglich eines neuen Auftrages, wie er reingekommen ist, wie er den Sohnemann dann erst umarmt hat und dann in die Luft gerissen hat und sie rumgetollt haben. Und dann kam die Nachricht und er quasi instantan Kolyat abgestellt hat und gesagt hat, ich muss mich jetzt drum kümmern. Did something happen to them? I abandoned them. Oh, not all at once. Nothing dramatic, no sneaking out in the middle of the night, no final argument or slammed door. I just did my job. I hunted and killed across the galaxy. Away on business, my wife would tell people. I was always away on business. Also er hat seine Familie verlassen. Nicht mit dem großen dramatischen Akt, nicht mit geschmissenen Türen, nicht mit ich bin nur mal schnell Zigaretten holen, sondern ja, er war einfach nie da. Hat seinen Job gemacht. Gejagt und getötet über die ganze Galaxie hinweg. Seine Frau hat dann immer gesagt, ja, er ist auf Geschäftsreise. Und dummerweise war er immer auf Geschäftsreise. You never mentioned this before. Why now? When my wife departed from her body, I attended to that issue. I left Kolyat in the care of his aunts and uncles. I have not seen him or talked to him since. Well, that's not the choice I expected. Why didn't you raise him yourself? My body is blessed with the skills to take life. The Hanar honed them in me. I have few others. I didn't want that life for Kolyat. I hoped he would find his own way. If he hated me, so be it. He would not have shared the path of sin. I used my contacts to trace Kolyat. He has become disconnected. He does what his body wills. You'll have to explain that one to me. Disconnected. The body is not our true self, the soul is. Body and soul work as one in a whole person. When the soul is weakened by despair or fear, when the body is ill or injured, the individual is disconnected, no longer whole. What's wrong with him? Is he hurt? Something happened that should not have. He knows where I've been, what I've done. I don't know his reasons, but he has gone to the Citadel. He's taken a job as a hitman. I would like your help to stop him. This is not a path he should walk. Also er hat jetzt eine Nachricht bekommen von seinem Sohn, den er seit 10 Jahren nicht mehr gesehen hat. Da war eigentlich die Idee gewesen, nachdem seine Frau verstorben ist, hat er ihn verlassen. Der Hauptgrund dahinter war, dass er nicht wollte, dass der Sohn mitbekommt, was sein Vater gemacht hat, vor allen Dingen aber, dass er nicht in die Fußstapfen hineintritt. Wollte einfach sicherstellen, dass sein Sohn nichts mit dem sündhaften Leben, was Thane geführt hat, zu tun hat. Deshalb hat er ihn bei seiner Tante und seinem Onkel abgeladen. Und dummerweise ist etwas passiert, was nicht hätte passieren sollen, nämlich Sohnemann hat dann doch mitbekommen, was der Papa so Zeit seines Lebens getrieben hat. Und jetzt ist er disconnected, nicht mehr verbunden. Und das ist ein Konzept, Thane hat ja schon mal angesprochen, dass die Drell klare Unterscheidung machen zwischen Körper und Seele. Und normalerweise sollten Körper und Seele zusammenarbeiten, wenn eine Person ganz ist, eine ganzheitliche Person. Aber wenn die Seele geschwächt ist durch Verzweiflung oder große Angst etc. pp., dann kann es passieren, dass die Person dann halt nicht mehr ganz ist, ganzheitlich, und dann tut sie offensichtlich dann nur noch das, was der Körper möchte. Ein bisschen philosophisch, aber man versteht, glaube ich, grob, worauf es hinausläuft. In jedem Falle ist Kolyat wohl auf dem Weg zur Citadel oder sogar schon da angekommen und hat ebenfalls die Berufung eines Attentäters ergriffen. Und Thane möchte gern, dass wir ihn aufhalten. You don't hire a raw rookie for a contract killing. I'm afraid someone may have seen we share a name and assumed we share skills. I don't know why he would accept the task. To be closer to you, maybe? That thought haunts me more than any other.
Bleibt natürlich die Frage, warum er dann jetzt diesen Auftrag angenommen hat. Oder zunächst stellt sich die Frage, warum in Dreiteufels Namen irgendjemand einen blutigen Anfänger eingestellt hat. Thane vermutet oder befürchtet, dass derjenige, der ihn bezahlt, gesehen hat, dass sie denselben Nachnamen tragen. Und sich denkt, hey, vielleicht ist da ja so ein bisschen inhärentes Talent vorliegen. Ein Krios zu haben, ist ja nicht verkehrt. Die Frage, warum Kolyat jetzt plötzlich angefangen hat, auf Attentäter zu machen. Vermutung, irgendwie dem Vater ein wenig näher zu sein. Und das ist dieser Gedanke, der Thane regelrecht heimsucht. Das ist so der Worst Case. Thane, I don't have your contacts and I don't have your tracking skills. Why do you need my help for this? I don't need your help, I want it. The last time I saw my son, they wrapped her body in sea vines, weighted it with stones. He tries to pull from me, calls for her. The Hanar lift her off the platform, they sing like bells. The fire has gone to be kindled anew. He begs them not to take her away. They let her body slide into the water. He hits me. Don't let them. Stop them. Why weren't you? It rains. It always rains on Kaje. Warm water pours down his face. Okay, also das letzte Mal, dass er ihn gesehen hat, war bei der Beerdigung seiner Frau. I didn't mean to make you relive that. Perfect memory. It is sometimes a burden. What made him go to the Citadel? Years ago, I prepared a package for him. A relic of my ill-spent life. I had Volus bankers store it, and arranged for delivery when I died. He acquired it early. I don't really know how. I did wet work on the Citadel around the time his mother died. That may be why he went there. Ah, okay. Er war gerade dabei, auf der Citadel zu arbeiten, zu der Zeit, als seine Mutter starb. Vielleicht ist das der Grund, warum er da hingegangen ist. Auf jeden Fall hatte Thane halt ein Care-Paket für Kolyat bereitgestellt, bei Volus Bankern hinterlegt, für den Fall seines Ablebens. Dummerweise ist Kolyat da jetzt etwas verfrüht rangekommen. Und vermutlich wird ihm das dann auch nochmal zusätzlichen Schubs in die gewisse Richtung gegeben haben. Wir sollten ihn aufhalten. Das klingt alles nicht gut. I'll get us to the Citadel as soon as possible. Thank you, Shepard. I'll be meditating until you need me. Okay. Ist doch schön, wenn wir helfen können. Dann ist nur noch die Frage, wie können wir Tali helfen? Kenneth, do you think we'll make it through this? Of course we will, Gabby. I mean, as long as we take down the collectors, it's all worth it. Even if we don't make it. Don't even think that. We'll make it through. Ja, ausnahmsweise mal etwas ernstere Töne hier unten im Maschinenraum. Hey, Tali. Shepard, I'm glad you came by. I may need your help. I just received a message from the migrant fleet. The Admiralty Board has accused me of treason. What? I'm scared, Shepard. Oh, ist sie bescheuert oder was? Also das Admiralty Board der Migrant Fleet, quasi ihr eigenes Volk, hat sie des Hochverrates angeschuldigt. Nobody who knows you could believe you betray your people, Tali. I don't know. They don't lay charges like this unless the evidence seems absolute. But thanks. I appreciate your faith in me, Shepard. Oh, sie klingt deprimiert. Muss man an der Stelle auch echt mal sagen, ich finde das Voice-Acting von Tali finde ich großartig. Also, sei das so, schon in Mass Effect 1, jetzt auch in Mass Effect 2, so, sie kriegt halt irgendwie den Spagat super hin, allein durch ihre Stimme, weil viel Mimik hast du ja nicht. Ganz klar schon quasi in den ersten paar Sätzen klar zu machen, welche Stimmungslage gerade bei ihr vorliegt. Es geht streng genommen natürlich für so ziemlich alle Voice-Actors, aber bei Tali ganz besonders. Also jetzt hat man es gerade schon gehört, aber allein bei dem Hello Shepard. Damals auch quasi bei ihrer Loyalty-Mission in Mass Effect 1 auch so, wenn sie Probleme hat, dann hört man das einfach. Genauso wie wenn sie happy ist und ja, wenn sie determined ist, wenn sie entschlossen ist. Es ist tatsächlich sehr nuanciert, ich mag das total. So oder so, es geht mal gar nicht. Was genau sind denn die Anschuldigungen jetzt hier? Is it because you're working with Cerberus? I'm not working with Cerberus. I'm working with you. And I got leave to serve on the Normandy again. I have no idea what they're accusing me of. You'd think I would remember if I betrayed the fleet. Okay, sie hat keine Ahnung, wessen sie angeklagt ist. What happens when a Quarian is accused of treason? There's a hearing, with members of the Admiralty Board acting as judges. My father is an admiral on the board. He'll have to recuse himself from judgment. I can't even imagine what he's thinking right now. The punishment for treason is exile. If they convict me, I can never go back. Okay, also der nächste Schritt sieht jetzt so aus, es gibt eine Anhörung.
Da sind die Mitglieder des Admiralsrates, sind quasi die Vorsitzenden, die dann auch das Urteil entsprechend fällen. Ihr Vater ist ja auch Teil des Admiralsrates. Er wird natürlich da nicht teilnehmen können wegen Befangenheit. Sie möchte sich gar nicht vorstellen, was dem gerade durch den Kopf geht. Und die Strafe für Verrat ist halt Verstoßung. Falls Tali also tatsächlich abgeurteilt wird und für schuldig befunden wird, dann kann sie niemals zurückgehen. So you have no idea why they're accusing you? None. The specifics of charges like this are rarely discussed on open channels. I won't know any more until I get to the flotilla. Okay, sie muss da persönlich antanzen, sonst... What happens if you're convicted? Like I said, exile. The specifics are up to the judges. If it's deemed only a tragic mistake in judgment, the guilty party might receive a small ship and supplies. Not that it really matters. Either way, if I'm convicted, I'll never see the migrant fleet again. So no prison and no death penalty? We don't have the spare resources for long-term incarceration. Monitored work detail is more effective. And we don't have enough people to afford executions. An exile can still have children, and those children are welcomed back to the fleet. Okay, macht Sinn. Also sie haben einfach nicht die Ressourcen und auch nicht den Platz, um irgendwie langfristig, am besten noch lebenslänglich, irgendwelche Leute einzusperren. Da macht es meistens wesentlich mehr Sinn, wenn man sie dann ja für Sozial- oder Zwangsarbeiten quasi, die kontrolliert werden, einsetzen. Und das Leben bei den Quarianern, die ja ohnehin zahlenmäßig recht gebeutelt sind, ist halt ein hehres Gut. Und da macht es dann natürlich Sinn, dass man nicht irgendwelche Leute da per Todesstrafe wegputzt. Weil ein Ausgestoßener oder eine Ausgestoßene können immer noch Kinder haben und diese Kinder werden dann mit offenen Armen wieder auf der Flotte aufgenommen, wenn sie es denn möchten. How often is someone from the fleet charged with treason? It's rare. It must be something that affects the entire flotilla, not just one ship. The most recent one was Anora Vanya Vasilani, an engineer who handed over fleet defense schematics to the Batarians. She had good intentions. The Batarians were contracted to upgrade our systems, but they passed the defense schematics to a pirate gang. Okay, also es ist relativ selten, dass irgendjemand des Hochverrates angeklagt wird. Und das letzte Mal war eine Ingenieurin, die Verteidigungsunterlagen an die Batarianer weitergegeben hat. Und sie hatte tatsächlich einfach nur gute Absichten, weil die Batarianer waren eigentlich unter Vertrag, die sollten das System upgraden. Aber die Batarianer wiederum haben es dann einfach an eine Piratengang weitergegeben. Was she convicted? No. She made a suicide run on the pirate gang. She destroyed them before they could attack the fleet. She was pardoned posthumously. Let's hope I don't have to prove my innocence that way. Drastisch. Sie wurde dann tatsächlich nicht verurteilt, diese Ingenieurin, weil sie eine Suizidattacke auf die Piraten gefahren ist, bevor diese die Flottille erreichen konnten und hat sie alle ausgelöscht. Und dann wurde sie halt nach ihrem Ableben begnadigt. Und Tali hofft aus gutem Grunde, dass sie nicht gezwungen sein wird, ihre Unschuld auf diese Art und Weise zu beweisen. So how does the trial work? How soon do we need to get you there? They'll wait a reasonable period of time for me to come and defend myself. Eventually, if I don't show up, they'll try me in absentia. As for how it works, it's less formal than an Earth trial or something you'd see on the Citadel. We're family. This is just the worst kind of family meeting. Auf jeden Fall wird das Gericht eine Weile warten, also eine vernünftige Zeitperiode, Tali Zeit geben, wieder zur Flottille zu kommen. Wenn sie bis dahin dann nicht aufgetaucht ist, dann wird sie halt in Abwesenheit verurteilt. Was sich sicherlich auf das Urteil nicht unbedingt positiv auswirkt. Ansonsten, das ganze Prozedere ist wohl ein bisschen lockerer und weniger formalisiert als jetzt menschliche Gerichte oder das, was man so auf der Citadel hat. Sind halt alles eine große Familie. Das ist halt bloß ein sehr, sehr unschöner Grund für ein Familientreffen. Nee, da müssen wir bei. Das geht ja mal gar nicht. Bullshit, Hochverrat. Okay, let's go find the flotilla. I was going to book passage on another ship. I didn't think there would be time for you to help. Thank you, Shepard. I'll program the Normandy with the flotilla's current location. The admirals will be waiting for us. Okay. Sie hatte schon geplant, einen Flug zu buchen, einen separaten Flug. Weil sie dachte, wir hätten keine Zeit dafür. Ey, wenn wir mit Kasumi irgendwelche x-beliebigen Waffenhändler irgendwie ausnehmen können, dann werden wir doch für Tali hier auch noch mal gerade stehen können. Vor allem, wenn es da so eine blödsinnigen Vorwürfe gibt. Ein Unsinn. Liefisch. Gut,
Ich würde an der Stelle jetzt mal sagen, speicher mal ab, geht mein Fischi nochmal ein wenig lecker essen. Waren wir doch wieder relativ erfolgreich hier, haben wieder ein bisschen Progress gemacht, den Kollektoren mal wieder ein Schnippchen geschlagen. Und was richtig cool ist, worauf ich mich jetzt schon freue, ich kann aber kurz eine Roadmap geben, noch zum Abschluss. Es ist tatsächlich so, hier die Reaper AFF-Geschichte, die Freund-Feind-Erkennungsnummer, die werden wir uns ein bisschen aufheben müssen, weil das ist tatsächlich so ein bisschen ein Point of No Return. Ab da werden Dinge passieren, große Dinge. Aber da wir ja noch ein bisschen was zu tun haben vorher, geht es jetzt also vor allen Dingen daran, erstmal noch die Justikarin jetzt endlich mal zu rekrutieren und dann, ja, die Loyalitätsmissionen durchzuziehen. Da haben wir jetzt für jedes einzelne Teammitglied, außer für Kasumi, da haben wir schon durch, haben wir jetzt irgendwas, was wir für sie tun können. Und das ist der Part, auf den ich mich sehr freue, weil, wenn ich mich recht entsinne, ist dieser zweite Teil quasi von Mass Effect schon so ein bisschen das Highlight, weil die Recruitment-Missionen, die Hauptmissionen, die wir bisher gehabt hatten, die sind natürlich auch relativ abwechslungsreich und ja, war also ganz cool. Aber in diesen Loyalty-Missions lernen wir unsere Teammitglieder nochmal ein bisschen genauer kennen. Ich habe auch, zumindest erinnere ich mich grob daran, dass das Writing nochmal einen guten Gang nach oben schaltet. Also mir fallen jetzt spontan 3 oder 4 Missionen ein, auf die ich mich schon sehr freue, über die wir definitiv auch reden können, weil es da einfach auch genug zu reden gibt. Von der Warte her, the best is yet to come. Ich freue mich riesig drauf. Hoffe, ihr seid auch wieder mit dabei, wenn es dann beim nächsten Mal, na, vielleicht noch nicht, da werden wir noch Samara rekrutieren, aber spätestens danach geht richtig in die Vollen. Bis dahin, lasst es euch gut gehen. Möge euch alles gelingen, was ihr anpackt, und bis denn.